Die spielen hier Spaß aus Tanta gar nicht. Also haben die alle schon mal gegen Kotzi Kotz gespielt, gut. So solche, lasst uns die zum Kotzen bringen. Auf Raccoon City, ach ja, stimmt ja. Also ein Huchensohn hat die Offering mitgebracht. Aber du meinst, es ist eh Survivor Mapper. Aber andererseits hätte ich letztens ne geile Runde gehabt. Vielleicht auch dieses Mal. So. Wollen wir mal hier. Ist hier nicht ne Palette? Anscheinend wohl nicht. Hat doch hier. Ich hab mir einfach ne Palette auf Raccoon City gemerkt. Null. Wo? Dahinten. Äh. Ja, der ist jetzt fertig. Nice. Aber sie kann auf jeden Fall nicht hier sein. Nein. Da hab ich nichts vollgekotzt. Dann kotze ich dich einfach mal vorher. Ja. Wo ist sie? Hier unten. Äh. Ja. Ja, sieh. Ja, sieh. Ja. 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 Gut, du kleine Fotze, ey. Meine Fresse, ey. Muss natürlich ein Hurensohn sein. Dann krieg ich mal F... Mann, die Survivor nie. Gibt es einfach nicht. Ja, komm her, du Hurensohn. Verpiss dich von hier. Das auch kotzen. Wie kommt? Wie kommt? Ja, ist doch gut, du kleine Hure. Komm doch her, du feige Sau, ey. Meine Fresse. Toxic und feige bis zum Geht nicht mehr, ey. Komm her, du Schlampe, ey. Kommt ja die Schlampen. Ihr müsst natürlich wissen, die Eier um drei Uhr morgens raushängen lassen, die ihr nicht habt. Kommt doch her, ey. Als Handwurst wärst du tot, die kleine Schlampe. Ja, komm her. Ja, komm her. Ja, komm her. Komm her jetzt, Fotze. Meine Fresse, ey. Mach den Jett voll. Ja. Wo ist sie jetzt? Wo ist sie jetzt? Ich werde jetzt sagen, ist mir egal. Wo ist sie? Der Stern. Der Stern. Ich habe keine Ahnung, wo sie ist. Ich habe keine Ahnung, wo sie ist. dimensional. Also ich krieg mal vier, so einen Scheiß, wo und so was sie ist. Ich weiß, er zieht weg. das ist eine scheiß freude ja genau hau daneben das spiel auch jetzt mal die toxischen entspannte wunde haben die alter da eine toxische missgeburt da eine toxische missgeburt da soll man spaß bei dem spiel noch auf so einem map habe ich das richtig gesehen und kleine schlampe kommen jetzt ich habe zwar gethitted aber auch egal die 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 Komm her, herr komm Nichts Lampe. Alles klar. Okay, gut. Los, Düsse. Ach ne, jetzt keine Düsse. Ist auch ein düsterer gewöhnt. Ah shit, ich hab den Scheiß. Das ist Kacke. Hier. Kannst du mal von zu flüstern, bitch? Interessiert mich nicht. Da. Komm her, du kleine Schlampe. Komm her, du kleine Schlampe. Kacke! Kacke. Dinosampeak! Kacke! Ok. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. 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 Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. So.